Öffnet sich 5 in Haarnadel rechts und Haarnadel links. Und in rechts 5. Dann rechts 3, scharfe Kurve, in Schikane links rechts. Links 2, öffnet sich, in links 3 und Schikane rechts links. Dann rechts 3 und links 6, in rechts 3, hinter Steinen, scharfe Kurve 4. 150. Links 6, in rechts 6. Und rechts 2, auf Schlamm. Und 40, links 2, Handbremse. Dann rechts 6 und links 2, schneiden, rutschig. 60, links 2, auf Asphalt, Handbremse. Rechts 2, 100. Vorsicht, links 2, Barriere außen. Dann rechts 4, in Haarnadel links, Abhang außen. 60, Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 4, lang. In rechts 4, sehr lang. Links 6, öffnet sich 4. In links 5 und rechts 4, scharfe Kurve. In links 3, lang. Links 6 und rechts 5. In rechts 5 und links 4. Dann rechts 6, in Schikane links rechts. Haarnadel links, in Haarnadel rechts. Links 2, in Schikane rechts links. Öffnet sich 3, dann Haarnadel links. 80, rechts 2. Links 5, scharfe Kurve, in links 3. Haarnadel rechts. Links 3, Abhang außen und Schikane rechts links. Dann rechts 4, 100. Haarnadel links, öffnet sich, in links 6, lang. Dann Haarnadel rechts, scharfe Kurve 5. Und rechts 3, in Haarnadel links, Handbremse, Bäume außen. Schikane rechts links, nicht schneiden. In rechts 4, lang. Geschafft.